In Nordosten China essen wir ganz gerne chinesisches Sauerkraut im Winter. Heute machen wir ein gebratenes Sauerkraut mit Schweinebauch. Wir können das Sauerkraut direkt braten oder einmal kurz im Wasser spülen. Durch Spülen wird der Geschmack von Sauerkraut nicht mehr so intensiv und salzig. Dazu verwenden wir ganz gerne dicke Glasnudeln. Sie bestehen aus Kartoffelstärke oder aus Süßkartoffelstärke. Die normalen Glasnudeln bestehen aus Mungobohnenstärke. Sie sind wesentlich dünner. Die dicke Glasnudeln kürzen, im warmen Wasser anweichen, Sichuanpfeffer auch im warmen Wasser anweichen. Lauchzwiebel in Scheiben schneiden. Ingwer in Grobscheiben schneiden. Schweinebauch in kleine Würfel schneiden. Ein Schuss Öl in die heiße Pfanne. 3 Sterne Anis mit Schweinebauch zusammenbraten. So lange braten, bis das Fett austritt und das Fleisch gebräut ist. Lauchzwiebel und Ingwer in die Pfanne geben. Kurz braten. Sauerkraut auch dazu. Gewürzwasser von Sichuanpfeffer hineingeben. Ein Esslöffel helle Sojasauce. Dicke Glasnudeln auch in die Pfanne. Heißes Wasser hinzufügen, bis Sauerkraut und dicke Glasnudeln bedeckt sind. Zwei Esslöffel heller Sojasauce. Das Wasser langsam verdünsten. Für den Servieren nehmen wir alle Ingwerscheiben und Sternanis heraus.